Hallo und herzlich willkommen, liebe Low-Poly-Call-Krabben da draußen. Schön, dass du heute eingeschaltet hast. Im heutigen Video geht es um How to Low-Poly-Trees von Anfang bis zum Ende. Ideal für Jung-Game-Devs, die den stilisierten Low-Poly-Style für ihre Games nutzen, die einfach nur Low-Poly-Style-Fans sind, beziehungsweise vielleicht für jene, die isometrische Renderbilder erstellen. Anwendungsbereiche gibt es da ja viele, und wenn es nur für das Grayscaling in eurer favorisierenden Engine ist. Mit von Anfang bis zum Ende meine ich natürlich Modellieren und Texturieren. Bezüglich Texturieren werde ich heute die All-in-One-Texture-Method zeigen, die es wie bei einer Malerpalette euch erleichtert, euch mit den Farben zu spielen. Also fangen wir auch gleich mal an. Wir werden heute drei Bäume herbeizaubern. Einen Laubbaum, einen Nadelbaum und so einen wilden Nadelbaum. Rar, wild, genau. Wir gehen in unserem Cube auch gleich mal in den Vertex Select Modus und mergen uns die Vertices im Center. Toolbar einfach Merge eingeben oder M für Merge. Anschließend extruden wir das Ganze zu einem Strichmännchenbäumchen, bis uns die Form gefällt. Hierbei beachten wir, dass wir nicht nur auf zwei Achsen arbeiten, sondern auch etwas Variation in der Tiefe haben. Wenn uns die Form gefällt, wechseln wir in den Object-Modus und fügen uns den Skin-Modifier hinzu. Am besten wechseln wir auch gleich in den X-Ray-Modus. Im Edit-Modus können wir uns mit STRG plus A nun die Spitzen etwas skalieren, beziehungsweise den Stamm natürlich etwas dicker skalieren. Wenn wir mehr Biegungen wollen, selektieren wir einfach zwei der Words, Rechtsklick und Subdivide, um mehr Geometrie zu schaffen. Wenn wir damit glücklich sind, und nur wenn wir damit wirklich glücklich sind, applyen wir den Skin Modifier im Object Modus. Stichwort destruktiver Workflow. Dann einfach Shift plus Rechtsklick in der Nähe eines unserer Äste, Shift plus A für Add und dann wählen wir uns eine Ecosphere, die wir etwas weniger segmentieren, für die Blätter aus. Das Ganze duplizieren wir dann mit Shift plus D und rotieren, skalieren das Ganze etwas, um mehr Variation reinzubringen. S für Scale, G für Grab, um zu skalieren und zu bewegen. Damit hätten wir dann auch schon den ersten Baum. Texturiert wird später. Wenn wir mit ihm glücklich sind, joinen wir die Blätter auf den Stamm. Das machen wir mit STRG plus J für Join. Während wir das alles selektieren, während wir die Shift-Taste gedrückt halten. Als nächstes Shift plus S, damit wir den Cursor wieder im World Origin haben. Shift plus A, Mesh, und wir fangen dieses Mal mit einem weniger segmentierten Zylinder an. Die Top-Face skalieren wir uns etwas kleiner. Das wird unser Stamm. Das Ganze kopieren wir uns im Object-Modus mit Shift plus D für Duplicate und haben auch schon unsere Basis für unsere Blätter für den Nadelbaum. Jetzt ist es im Grunde ganz einfach. Shift D, duplizieren und mit G plus Z hoch damit. Rotieren etwas, skalieren etwas und mit G wieder ein bisschen verschieben, bis wir unseren Nadelbaum haben, den wir uns so wünschen. Wir fügen noch ein paar Loopcuts hinzu, um Variationen in der Blätterform zu haben. Und das war's dann auch schon. Als letztes ist der Wilde dran. Wir erstellen uns mit einem Zylinder, der weniger segmentiert ist, die Base für unseren Stamm. Skalieren uns das Ganze auf die gewünschte Größe und dann im Edit-Modus mit STRG plus R segmentieren wir ihn uns etwas in der Höhe. Die Edge Loops rotaten und skalieren wir uns etwas, um Variationen in den Stamm zu bringen. Auch hier gilt, schaut, dass ihr nicht nur in zwei Achsen arbeitet, sondern auch etwas in die Tiefe geht. Zur Spitze hin wird es natürlich etwas dünner skaliert, während wir unten breiter werden. Dann holen wir uns eine Plane und schneiden uns im Edit-Modus eine gewünschte Form mit K für Knife Tool hinein. Das Ganze wird dann in eine passende Form mit dem Proportional Editing Tool gebogen. Entweder hier oben oder alternativ dann O drücken.
Vergesst nicht, es wieder abzustellen, weil es für Scale, Rotate, G, für alle eure normalen Movement-Tools gilt. Nun beginnt das Alt plus D Duplicate. Scale, Rotate, verschieben, dass wir ja schön Variation drin haben. Zum Schluss biegen wir uns alle im Allgemeinen mit einer Neigung nach unten hinab. Zu guter Letzt wird jetzt alles eingefärbt. Ich zeige euch das anhand des Laubbaums. Dazu gehen wir in Materials auf New. Als Base Color holen wir uns aber dieses Mal ein Image Texture. Das Ganze sieht dann so aus, als wäre es von einem Maler eine Palette. So kann man sich das vorstellen. Der Vorteil hierbei ist, wir müssen nur UVs verschieben für neue Farben. Dafür selektieren wir uns jetzt mal die Blätter, gehen in den Reiter UV Editing und schalten uns auch gleich mal den Sync an, hier oben links in der Ecke. Mit L können wir Linked selektieren, damit wir auch alles erwischen. Im UV-Fenster skalieren wir uns das nun passend runter und schieben uns mit G für Grab die Flächen zur gewünschten Farbe. Simpel, oder? Natürlich kannst du mit den normalen Base-Color-Farben arbeiten. Nur wenn es dann Richtung Engine geht, bevorzuge ich persönlich eher die All-in-One-Texture-Methode. Das Endergebnis könnte zum Beispiel so ausschauen. Wenn dir das heutige Video gefallen und vor allem weitergeholfen hat, lieber Low-Poly-Rookie, dann lass doch ein Like und Abo da. Wenn du mal was Bestimmtes in Sachen Low-Poly sehen willst, lass ruhig einen Kommentar mit einem Vorschlag da. Ich sage danke fürs Zusehen, liebe Low-Poly-Kaulquappen, haltet die Flossen steif, macht's gut!